Herzlich willkommen zu einer neuen Podcast-Episode des Luxamed Schmerztherapie Podcasts. Mein Name ist Patrick Walicek und heute möchte ich über das Kniegelenk sprechen, jedoch nicht einfach allgemein über das Knie, sondern ganz gezielt über die Rehabilitation nach Implantation einer Knietotalendoprothese. Und ich möchte diese Folge sehr bewusst zuspitzen. Denn es gibt zu diesem Thema zwei Arbeiten, die für uns besonders interessant sind. Nicht nur, weil sie die postoperative Rehabilitation nach Knieprothese untersuchen, sondern auch, weil sie einen direkten Bezug zu unserer Gerätefamilie aus dem Bereich Luxamed bzw. den Vorgängermodellen hinzuzieht. Die erste und wichtigste Arbeit ist die Studie von Rockstroh, Schleicher und Krummenauer aus dem Jahr 2010. Die durfte ich stellenweise selbst mit begleiten, war also auch so ein bisschen in das Studiendesign und diese gesamte Bearbeitung mit involviert. Und die zweite Arbeit ist eine Studie von Matteo Orfei und seinem Team aus dem Jahr 2016. Auch hier war ich zumindest in geringen Teilen ein wenig mit involviert. Beide schauen auf die gleiche klinische Situation. Patientinnen und Patienten nach einer Kniegelenksprothese in der Rehabilitationsphase, aber sie tun das methodisch unterschiedlich. Und genau das ist für eine seriöse Einordnung auch entscheidend, denn nicht jede positive Beobachtung hat das gleiche wissenschaftliche Gewicht, das ist ja klar. Und nicht jede Studie beantwortet dieselbe Frage mit derselben Sicherheit. Genau deshalb möchte ich heute nicht einfach sagen, Mikrostrom hilft nach Knietap, sondern ich möchte mit Ihnen gemeinsam anschauen, was diese beiden Arbeiten tatsächlich zeigen, was sie nicht zeigen und was natürlich das Ganze für die Praxis bedeutet. Das ist ja am Ende auch mit das Wichtigste. Zunächst müssen wir uns kurz vergegenwärtigen, worum es in der frühen Rehabilitationsphase nach Knietotalendoprothese überhaupt geht. Viele denken bei Rehabilitation zuerst an Beugung und Streckung, also die Frage, wie weit kommt das Knie schon in der Flexion, kann der Patient das Bein wieder komplett strecken, wie viel Meter kann er gehen. Das sind natürlich wichtige Endpunkte, aber gute Rehabilitation nach Knieprothese ist mehr als, sagen wir mal, ein Gradmaß. Es geht um Schmerzen. Es geht um Schwellung. Es geht aber auch, und das ist ziemlich wichtig in meinen Augen, um Vertrauen in das Gelenk. Es geht um das Gangbild. Es geht um die Fähigkeit aufzustehen, zu sitzen, zu schlafen, sich zu waschen, Treppen zu bewältigen und natürlich wieder in Alltag und Beruf zurückzufinden. Mit anderen Worten, es geht nicht nur um das Knie als Gelenk, es geht um Funktion und genau deshalb ist die Rockstroh-Studie so spannend, denn sie misst nicht nur den Schmerz, sondern auch patientenbezogene Funktionen. Der primäre Endpunkt war auf einem Oswestry-Fragebogen basierend der Nutzenwert, also das war der eigentliche Nutzenwert. Zusätzlich wurde der WOMAC-Index und die visuelle Analogskala für den Schmerz erhoben, was ja im Prinzip ein Klassiker ist bei den meisten Studien, wenn es um die Schmerztherapie oder Rehabilitation geht. Die Studie analysierte 78 Patienten nach eben Knietap. Davon haben wir zwei Gruppen, und zwar 37 sind in der reinen Mikrostromgruppe und 41 in der Kontrollgruppe. Beide Gruppen erhielten natürlich eine standardisierte Anschlussheilbehandlung. Die Interventionsgruppe zusätzlich 10 Mikrostromanwendungen. Aber bevor wir auf die Ergebnisse schauen, ist ein kurzer Blick auf das Studiendesign wichtig. Die Patienten wurden randomisiert. Die Kontrollgruppe erhielt eine Scheinbehandlung mit einem baugleichen Gerät, aber da wurde eben einfach die Stromausgabe verhindert, sagen wir mal technisch. Und ja, beide Gruppen bekamen ansonsten dieselbe standardisierte Reha. Und das ist wissenschaftlich stark. Denn damit wird nicht einfach Mikrostrom gegen gar nichts verglichen, sondern Mikrostrom plus standardisierte Reha gegen standardisierte Reha plus Sham, also plus eben die Scheinbehandlung. Das ist eben ein ganz relevanter Unterschied, denn so kann man die Frage viel sauberer beantworten, ob Mikrostrom als Zusatz im Reha-Konzept einen echten Mehrwert liefert. So, wie sah diese Standardrehabilitation konkret aus, um auch einen Blick drauf zu werfen? Und eben, das ist auch wichtig, weil man sonst natürlich die Zusatzwirkung einfach nicht richtig einordnen kann. In der Studie bekamen beide Gruppen innerhalb der 3-wöchigen Anschlussheilbehandlung eine standardisierte Physio inklusive Krankengymnastik,
Gangschule, Endoprothesengruppe mit Mobilisation, Dehnung und Alltagstraining, Ergotherapie, Tretkurbeltraining, medizinischer Trainingstherapie sowie weiterer unterstützende Maßnahmen im Rahmen eben der Reha. Die Mikrostromtherapie begann am 2. Tag nach Aufnahme in die AHB, erfolgte 10-mal, einmal täglich für rund 40 Minuten an den Werktagen, und zur Verwendung kam hier eben natürlich auch das korrekt medizinisch CE gekennzeichnete Mikrostromgerät Clinic Master Professional, was wir ja vom Jahr 2000 bis 2011 produziert bzw. im Verkehr gebracht haben. Verwendet wurden befundorientierte Programme, da sind ja beim Clinic Master entsprechende Programme installiert gewesen. Das war Entzündung, Schmerz- und Narbenbehandlung, und die Frequenzbandbreite, weil viele sich natürlich auch immer für den Einsatz der Frequenzen interessieren. Die Frequenzbandbreite lag zwischen 0,4 und rund 400 Hertz, also alles, was wir aus dem Bereich der frequenzspezifischen, also FSM-Mikrostromtherapie kennen, aufgeteilt eben auf die spezifischen Programme. Was wichtig ist, wir sprechen hier nicht über Mikrostrom alleine, sondern wir sprechen über ein Rehabilitationskonzept. Wir sprechen über Mikrostrom zusätzlich zu einer strukturierten Rehabilitation, und genau deshalb ist die Frage nicht, ersetzt Mikrostromtraining, sondern verbessert Mikrostrom als Add-on den gesamten Verlauf für den Patienten. Schauen wir jetzt aber zuerst einmal auf die primären Endpunkte. Ich wollte schon sagen Endkunden, aber was sind die Endpunkte? Der aus Vestri basierte Nutzenwert stieg in der Mikrostromgruppe im Median von 53% auf 91%. In der Kontrollgruppe stieg er von 56% auf 78%. Die Veränderung lag also bei 31% gegenüber 18%, und dieser Unterschied ist tatsächlich statistisch hochsignifikant. Das klingt jetzt erstmal ein bisschen abstrakt. Ich versuche das mal so ein bisschen eher ins Klinische zu übersetzen. Die Patienten in der Mikrostromgruppe waren 3 Monate nach Beginn der Anschlussheilbehandlung im Alltag funktionell weiter. Und das war nicht nur ein kleiner numerischer Unterschied. 73% der Mikrostrombehandelten Patienten erreichten einen Anstieg des Nutzenwertes um mindestens 25%. In der Kontrollgruppe waren es 37%. Selbst eine Verbesserung von mindestens 10% wurde nach 3 Monaten von 97% der Mikrostromgruppe gegenüber 66% der Kontrollgruppe berichtet. Wenn man das in Alltagssprache formuliert, heißt das, nicht nur Einzelne profitieren, sondern in dieser Studie zeigte sich der Vorteil bei einem großen Teil der behandelten Patientinnen und Patienten. Das ist eben entsprechend wichtig. Aber noch spannender wird es beim WOMAC-Index. Der WOMAC ist ein etablierter Score, der Schmerzen, Steifigkeit und Funktion bei gelenksbezogenen Beschwerden abbildet. In der Mikrostromgruppe stieg der WOMAC median von 56 auf 94%, in der Kontrollgruppe von 58 auf 82%. Also auch hier lag die Veränderung bei 35% versus 18%, und jetzt kommt der klinisch besonders interessante Punkt dazu. Bereits 5 Tage nach Therapie zeigte sich in der Mikrostromgruppe ein medianer Indexanstieg um 21%, in der Kontrollgruppe nur um 3%. Nach 10 Tagen lag der WOMAC bei 90% in der Mikrostromgruppe und bei 68% in der Kontrollgruppe. Und noch spannender, 3 Monate nach Abschluss der Therapien, sagen wir mal der Mikrostromtherapie und der stationären Reha oder auch der ambulanten Heilbehandlung, waren es 94% versus 82%. Das heißt, der Unterschied war nicht irgendwann später sichtbar. Er begann zum einen früh in der Rehabilitationsphase, und das ist eben hochrelevant, aber auch, wie gesagt, 3 Monate danach noch deutlich signifikant messbar, und die Patienten haben alle nachweislich nach den 10 Behandlungen keine weitere Mikrostromtherapie bekommen. Aber zurück zu den frühen Fortschritten, also beispielsweise nach 5 Tagen, wie eben erwähnt. Denn frühe Fortschritte verändern oft den gesamten Verlauf einer solchen Rehabilitation. Weniger Schmerz bedeutet bessere Mitarbeit. Bessere Mitarbeit bedeutet bessere Bewegungsqualität. Bessere Bewegungsqualität bedeutet meist mehr Sicherheit, bessere Belastbarkeit und oft auch weniger Schonverhalten.
Wenn wir auf die Schmerzwerte schauen, wird dieses Bild noch ein bisschen klarer. Gemessen wurde bei der visuellen Analogskala oder auch kurz VAS genannt. Zu Beginn lag der mediane Schmerz in der Mikrostromgruppe bei 4 Punkten, in der Kontrollgruppe bei 3 Punkten. Das war am Anfang noch nicht signifikant unterschiedlich, aber nach schon 5 Therapien wurde berichtet, dass in der Mikrostromgruppe ein medianer Schmerzsenkung um 2 Punkte von 4 auf 2 vorlag. Die Kontrollgruppe zeigte zu diesem Zeitpunkt keine Veränderung. Also sehen wir hier, dass eben gerade der frühe Einsatz von Mikrostrom extrem wichtig ist, um halt das Outcome am Ende noch deutlich mit zu verbessern. Und wir sehen, wie schnell Mikrostrom hier eben auch eine Wirkung zeigt, bei solch einem ja schon massiven Eingriff in den Körper bzw. in das System. Nach 10 Therapien lag die Mikrostromgruppe bei 1 Punkt, die Kontrollgruppe bei 3 Punkten. Und 3 Monate eben wurde die Interventionsgruppe, nach 3 Monaten wurde die Interventionsgruppe, sprich die Mikrostromgruppe, schmerzfrei angetroffen, also bei 0 Punkten, während die Kontrollgruppe noch bei 2 Punkten lag. Das ist natürlich klinisch absolut kein Nebenaspekt, denn wir wissen aus dem Alltag, wenn die Patienten weniger Schmerzen haben, steigt die Bewegungsqualität, die Trainingsbereitschaft und eben auch das Vertrauen in das operierte Gelenk. Und deshalb ist diese Arbeit für mich mehr als nur ein Zahlenwerk, auch wenn sich das natürlich jetzt hier in einem Podcast so anhört. Aber die Quellen übrigens zu der Arbeit und auch zu der später genannten Arbeit sind natürlich wieder in den Shownotes beziehungsweise über den Link auf unserer Website hier verfügbar. Da kann man das alles nochmal deutlich oder genauer nachlesen. Die Arbeit beschreibt für mich eine Veränderung eben der Rehabilitationsdynamik. Die Studie zieht am Ende selbst das Fazit, dass die Kombination von Mikrostromtherapie mit Physiotherapie nach Knietap einen frühzeitigen und mittelfristig nachhaltigen klinisch relevanten Effekt hat und eben möglichst früh in der postoperativen Rehabilitationsphase oder in den postoperativen Rehabilitationskonzepten integriert werden sollte. Und zudem wurde keine durch die Mikrostromtherapie verursachten Nebenwirkungen beobachtet. Das ist natürlich auch wichtig und interessant. Bis hierhin kann man also wissenschaftlich sauber sagen, die Rockstuhl-Studie ist eine starke klinische Arbeit mit Sham-Kontrolle, die zeigt, dass Mikrostrom als Add-on zur Standardrehabilitation nach Knietap sowohl Schmerz als auch Funktion verbessert. Und jetzt kommt die zweite Arbeit ins Spiel, die eben genannte Studie von Matteo Orfei und seinen Kolleginnen und Kollegen aus Perugia, Italien. Die ist methodisch etwas anders als die Rockstroh-Studie, aber sie ergänzt eben das Bild sehr gut. Es handelt sich um eine klinische Observationsstudie mit einer offenen Patientenrekrutierung. Untersucht wurden 30 Patientinnen und Patienten eben nach Implantation einer Kniegelenksprothese, die im Anschluss eine intensive Rehabilitation erhalten haben. Alle erhielten mindestens 3 Stunden tägliche Physiotherapie über 2 Wochen. Die Standardgruppe bekam passive Mobilisierung, aktives Training und Gehtraining. Die zweite Gruppe erhielt zusätzlich 10 tägliche Anwendung einer entsprechenden Physiotherapie mit biologischer Zellregulationstherapie diesmal bei der Studie unter Verwendung vom Luxamed HD 3000. Und hier liegt eben in dieser Studie der Fokus ganz klar auf der Schmerzkontrolle. Gemessen wurde die visuelle Analogskala und eine Knee Pain Scale. Die Bewertung fand am 2. postoperativen Tag statt, dann nach 10 Tagen eben nach Ende der Therapiesitzung. Die Ausgangswerte waren sehr interessant. In der Standardgruppe lag die VAS bei 5,42 und der Knee Pain Scale bei 42,85. In der BCR-Gruppe, also wenn man so will, der Interventionsgruppe, lag die VAS bei 5,7 und der Knee Pain Scale sogar bei 60. Mit anderen Worten, die Mikrostromgruppe startet nicht besser beim Knee Pain Score, sondern sogar tatsächlich etwas ungünstiger. Nach 10 Reha-Sitzungen lag die Standardgruppe bei einer VAS, also visuellen Analogskala, von 2,8 und einem Knee Pain Scale von 26,42. Die BCR-Gruppe hingegen lag bei einer VAS von 2,1 und einem Knee Pain Scale von 22. Die Orfei-Studie ist nicht die Studie, mit der ich jetzt, sagen wir mal, eine robuste, langfristige, funktionelle Überlegenheit beweisen würde. Sie ist dafür methodisch zu klein und natürlich zu offen angelegt, aber sie ist wertvoll, wenn es um einen anderen Punkt geht,
nämlich um die Frage, ob Mikrostrom in der früheren Rehabilitationsphase zu einer schnelleren Schmerzkontrolle beitragen kann. Und dafür liefert sie ein plausibles Ergebnis, denn nach 10 Sitzungen, also in genau der Phase, in der Schmerz oft ein limitierender Faktor für aktive Mitarbeit ist, lagen die Schmerzwerte in der BCR, also der Interventionsgruppe, Mikrostromgruppe, einfach besser. Das heißt klinisch übersetzt, der Mehrwert liegt hier nicht zwingend darin, dass Mikrostrom Wochen später alles anders macht, sondern dass er in der frühen Phase helfen kann, Schmerzen schneller zu beruhigen, zu regulieren und damit das Reha-Programm einfach zu erleichtern. Und das ist für den Alltag in der Rehabilitation alles andere als banal, logischerweise. Die frühe Schmerzkontrolle ist nicht nur bloßer Komfort, sie beeinflusst, wie gut ein Patient beugt, wie sicher er aufstehen kann, wie entspannt er das Bein belastet und wie viel Schonhaltung sich überhaupt erst aufbaut im Laufe eben der Zeit. Wenn ich jetzt mal beide Arbeiten zusammennehme, ergibt sich für mich da ein sehr klares Bild. Die Rockstro-Studie liefert das stärkste Argument für einen funktionellen und nachhaltigen Zusatznutzen in der postoperativen Reha nach Knietap. Die Orphei-Studie ergänzt dieses Bild mit einem praxisnahen Hinweis auf eine frühere und bessere Schmerzkontrolle während des Reha-Programms. Oder noch einfacher gesagt, Rockstro beantwortet stärker die Frage nach Funktion im Verlauf, Orphei beantwortet stärker die Frage nach früherer Schmerzmodulation im Alltag der Rehabilitation. Und jetzt könnte man fragen, und wie passt das in die übrige Studienlage zum Kniegelenk generell? Auch das möchte ich hier mal kurz einordnen, auch wenn nur einen kleinen Abriss. Wir haben ja bei uns auf unserer Website so ein kleines Literaturdossier erstellt, was man auch gerne herunterladen kann. Und hier werden zusätzlich noch eine randomisierte, doppelverblindete Studie zum akuten Knieschmerz sowie eine randomisierte, kontrollierte Studie zur Kniearthrose zusammengefasst. Die Arbeit von Lawson beschreibt 52 Personen mit akuten Knieschmerz mit einer signifikanten Schmerzreduktion über 4 Wochen. Die Arbeit von Ranker bei Kniearthrose zeigt ebenfalls positive Signale für Schmerz und einzelne Funktionsparameter. Und das ist als Hintergrund wichtig, weil es zeigt, dass das Knie als Indikationsgebiet insgesamt schon klinisch untersucht wurde. Für die heutige Folge ist aber entscheidend, diese Studien betreffen nicht das postoperative Knietap-Rehabilitation, also die postoperative Knietap-Rehabilitation und ersetzen damit auch nicht die Aussagekraft der beiden TAP-bezogenen Arbeiten. Und genau deshalb würde ich in dieser Folge auch das Ganze mal als kommunikativ stark halten. Nicht Mikrostrom alleine ist die Lösung nach Knietap, sondern für die Rehabilitation nach Knietotalendoprothese liegen 2 klinisch interessante Arbeiten mit direktem Bezug natürlich zu unserer Gerätefamilie vor. Die methodischen Stärken der Studie zeigen einfach signifikante Vorteile bei Funktion, Schmerz und Schmerz im Verlauf von bis zu 3 Monaten. Die kleinere Beobachtungsstudie von Orphei stützt vor allem die Hypothese einer frühen Schmerzkontrolle in der intensiven Rehabilitationsphase. Und ich würde behaupten, das ist präzise, das ist auch glaubwürdig. Man kann das ja auch, wie gesagt, nachlesen und das Ganze ist natürlich auch fachlich belastbar. Besonders wichtig finde ich noch einen weiteren Punkt. Diese Daten sprechen eben nicht für Mikrostrom als eine Ersatztherapie. Sie sprechen für Mikrostrom als ein Zusatz in einem bereits gutem Rehabilitationskonzept, denn die beiden Studien waren die Basis. In den beiden Studien war die Basis immer die standardisierte Physiotherapie bzw. intensive Rehabilitation. Ist ja auch logisch, weil wir natürlich auch Patienten, die in einer verblindeten Gruppe, also in einer Kontrollgruppe waren, wir natürlich nicht benachteiligen durften. Das ist ein aktives Konzept und Mikrostrom bleibt einfach hier ein zentraler Bestandteil, der eben bei Schmerz, funktioneller Belastbarkeit und einem früheren Progress bei der Frage, wie schnell Patientinnen und Patienten wieder in Bewegung und Sicherheit kommen, das Ganze einfach unterstützt. Und genau das passt auch zur praktischen Logik der Rehabilitation. Wenn ein Patient nach Knietap weniger Schmerzen hat, das Knie früher ruhiger wird und die Funktion schneller anzieht, dann verbessert das nicht nur einen Wert auf dem Papier, dann verbessert das die Qualität der gesamten Rehabilitationskette. Und zum Schluss möchte ich jetzt noch mal 3 Sätze festhalten, einfach so ein bisschen auch als Zusammenfassung. Erstens,
Die stärkste Studie in diesem Themenfeld innerhalb der Luxamed-Vorgängerlinie ist natürlich die Rockstow-Studie aus 2010. Zweitens, Orphei 2016 ergänzt diese Aussagen sinnvoll mit einem wissenschaftlichen Gewicht. Und drittens, die seriöse Rolle von Mikrostrom nach Knietap ist die eines additiven, früh einsetzbaren Werkzeugs innerhalb der Standardrehabilitation. Und natürlich ist es hier nicht eine isolierte Wundermethode, speziell bei diesem Indikationsfeld. Mein persönliches Fazit hier lautet, wenn wir über Mikrostrom nach Knietap sprechen, dann sollten wir aufhören, nur abstrakt von Zellstoffwechsel oder Frequenzen zu reden. Wir sollten stattdessen die klinische Frage stellen, hilft diese Maßnahme dem Patienten dabei, früher weniger Schmerzen zu haben, funktionell voranzukommen und die Rehabilitation insgesamt besser zu nutzen bzw. dort ein besseres Ergebnis zu erzielen. Und genau auf diese Frage geben uns Rockstow und Orphei eine ernstzunehmende Antwort. Ja, und da sind wir schon am Ende von dieser Episode. Ich danke Ihnen fürs Zuhören, dass Sie wieder so lange dabei waren. Schauen Sie mal bitte auf den sozialen Medien, Instagram, TikTok, Facebook vorbei. Suchen Sie nach dem Hashtag Luxamed und folgen Sie uns sehr gerne. Und natürlich abonnieren Sie unseren Podcast, denn es sind weitere sehr spannende Episoden in Arbeit. Bis dahin sage ich vielen Dank und bis zum nächsten Mal.